Musik Was musst du denn kaufen? Ah, meine Brüte hat mir eine Scharbegifte gegeben! Ach, zeig's mal! Schau doch! Okay, los geht's! Los geht's! Snickers... Ein Muschmesser... Was habe ich vergessen? Hast du das vergessen? Das habe ich fast vergessen, vielen Dank! Ja! Ah! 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 Nehmen wir noch! Was ist passiert mit meinem Auto? Wann war das letzte Mal, dass du dein Windschutzscheibenreinigungsmittel gecheckt hast? Du weißt, ich schicke jeden Morgen meine Windschutzscheibenreinigungsmittel! Bist du sicher? Tja! Tja! Eigentlich... Heute Morgen habe ich vergessen! Herten! Was ist denn los mit dir? Das sage ich dir jeden Tag! Deine Windschutzscheibenreinigungsmittel zu checken! Das tut mir so sehr leid! Heute Morgen war ich zu spät zum Zahnarzt und... Mason! No! Nein! Ruck dich! Nein! No! Oh Mason! Ruck dich! Es ist okay! Mason! Nein! Nein! Nicht den Toaster! Oh nein! Oh nein! Hatten! Hatten! Mach den Toaster fertig! Ich kann nichts! Hatten! Nein! Jetzt! Mach's fertig! Es ist deine Schule! Du bist dafür verantwortlich! Mach! Jetzt! Sehr schön! Bist du vor? Oh! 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 Es tut mir so sehr leid. Es wird nie wieder passieren. Ja, es ist okay, es passiert. Ich hab dich lieb. Ich dich auch.